A Learn to Ski in Overtauern Diese Worte stammen vom Beatle Paul Beck-Cartney. Diese Worte hat er insofern gewählt, nachdem er in Overtauern mit seinen Freunden den Film Hell gedreht hat. Und das alles passierte vor 50 Jahren. Sie waren natürlich nicht in der Lage, selbst sie zu fahren, sodass sie sich dann vier Doubles einheimischer Skilehrer bedienten. Und ich war einer davon und ich durfte mitmachen. Ich habe diesen Paul Beck-Cartney damals im Film Hell vor 50 Jahren gedubbelt. Anlässlich dieser 50 Jahre Feiern und des Jubiläums ist es vorgesehen und geplant, dass wir natürlich im Hotel Edelweiß, wo die Beatles gewohnt und geschlafen haben, dass wir hier einige Festivitäten organisieren werden, die ich Ihnen im Nachhinein jetzt erklärt will. Oh, I believe in yesterday, why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday, yesterday. Love was such an easy game to play, love was such an easy game to play, now I need a place to hide away, oh I believe in yesterday. Hmm, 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 hmm.